さてと、この後はどうしようかな。クエストの消化でもいいけど、街の中をぶらついてみるか。また更新された場所があるかもしれないし。この辺りは普段全然来ないけど、割とプレイヤーの数は多いんだな。え？Wir waren da schon so oft, haben so viele Dates gemacht, Kreet, hör auf, Scheiße zu erzählen. とはいえ、ショップに並んでいるものは俺たちが利用するところと大して変わらない。わざわざここまで足を運ぶ必要はないだろうな。さてと、それじゃあ戻って。ん？あそこにいるのは。よ、プレミア。ずいぶん珍しいところであったな。ん？どうしたんだ？私ですか？どうもしていませんが。そうか？なんかぼーっとしていたからさ。プレミアはこんなところまで歩き回っているのか。彼女はクエスト NPC だ。俺たちがフィールドに連れ出さない以上、こうして街を歩くしかないんだよな。なあ、特に用事がないなら、これから一緒に社会科見学に行かないか？社会科見学？前にやったろ。目的を決めずにブラブラすることさ。目的なくブラブラする。もしかしたら思いがけないものが見つかるかもしれないし。どうだ、わかりました、構いません。よし、それじゃあ出発だ。足元気をつけてな。デコプレミアはただでさえ平らなところでも転ぶことがあるんだから、うん、なあ今日はちょっと機嫌悪いか？いえ、別に機嫌は悪くありません。でもこの前インセクトゾーンにうっかり入っちゃっただろ。体中に毛虫が降ってきたことをもしかしたら怒っているのかな。なんかプレミアの反応が薄いな。あ、こっちに来てみなよ。ここから始まりの街が見える。ほら、俺たちはあそこから歩いてきたんだ。あれだけ大きな街もここからだと小さく見える。それだけこの世界は広く、たくさんの可能性を持っているってことかもな。可能性とは？例えばさ、ずっと街の中にいたらこの景色を知ることはできないだろ。森に行けば変わった動物もいるし、道を歩けば誰かに出会うかもしれない。向こうには湖が見えるだろ。泳いだらきっと気持ちがいいだろうな。こんな風にこの世界にはまだ俺もプレミアも知らないことがたくさん詰まっているってことさ。これからもみんなと一緒にこの世界でいろんなことを経験していこう。みんなと経験。あ、ずっと遠くを見つめている。最高だこれ。ん？なんだ？向こうに誰かいます。
なんだよこいつ。突然笑い出しやがって。おい、ここは俺たちが借りしてた場所だぞ。お前も借るならパーティーを組むとかしようよ。お前ら、周り見てみろ。すっげえ可愛い女の子たちだらけじゃねえか。どの子に声かける？俺はあそこのポリテの子にするぜ。何言ってんだ。誰もいないのに。 なんだあいつ。陰徳スキルを使っているプレイヤーが周りにいるのか。いや、始まって間もないこのゲームでここまで完璧に姿を消す方法なんてないはずだ。あいつには何が見えているんだ。<笑>お姉ちゃん可愛すぎ。一緒にテンション上げていこうぜ。いいものあるからさ。 遠慮すんなって。俺がいろいろ教えてやるからさ。 消えた？ 何だったんだ？ ログアウトしたのか。 でもログアウト操作をしている様子もなかったし。 何だったんだろうな。 わかりません。 それでそのプレイヤーはログアウトしちゃったんだ。奇妙なことを口走っているのも不気味よね。何かのお芝居の練習なわけないか。状況から考えると強制ログアウトさせられた可能性が高いですね。強制ログアウト？今の話だけの情報ですと確実性には欠けますが、 おそらくそのプレイヤーの症状はデジタルドラッグによるものと思われます。デジタルドラッグ？あれがそうなのか。デジタルドラッグって？映像や音などによって脳内麻薬を分泌させる不正プログラムだよ。それニュースか何かで見たことある。プログラムを使うことで覚醒作用を引き起こすっていうやつよね。はい。 SAO や ALO、 そしてこのゲームでもプレイヤーは脳と直接信号をやり取りするハードを使用しています。それによりプレイヤーはあらゆる感覚をこの仮想現実の世界で体感することができるのですが、デジタルドラッグというのはまさにその感覚への信号を利用した不正プログラムなんです。そのプログラムを使用すると 視覚や聴覚が直接刺激され、ノルアドレナリンという脳内物質が過剰に分泌されます。すると人によっては感覚が異常なほどに高まり、幻覚や幻聴が発生するんです。まるで現実にある危険な薬物みたいね。それのデジタル版だからデジタルドラッグって言うんでしょ。ニュースではそうしたプログラムを使用する人のことを トランスプレイヤーって表現。常習性もあるらしく、その感覚を求めて何度も使用する人が後を絶たないらしい。しかもデジタルドラッグとは言っても、使用者は脳内が覚醒状態になる。覚醒したまま現実に戻り、そこで問題を起こすという事件だっていくつも起きているみたいなんだ。でもそんな危険な不正プログラムがアミスフィアで動いちゃうの？普通は無理だけど、 アミスフィアを改造することでできてしまうっていう話なんだ。ファームウェアと呼ばれるアミスフィアを動かすプログラムがあるんだけど、それに手を加えることで不正なプログラムが起動できるようになってしまうらしい。そんな危険性はどうなのかしら。現在広く使用されているアミスフィアは直接人体に致命傷を与えるような性能を備えていません。 ですが、デジタルドラッグの常用は肉体的や精神的な負荷も多いため危険であることは間違いないです。プレミアと一緒に見かけたっていうおかしなプレイヤーも幻覚か何かが見えていたってことかしらね。可能性としては一番高い気がするな。突然のログアウトはアミスフィアのセーフティー機能が働いたから。それって SAO の事件があってからつけられた安全機能だよね。はい。心拍数の上昇や
意識の消失などで作動するようになっています。今回の場合は脳波の中のアルファ波に異常が見られたため強制ログアウト機能が働いたのでしょう。すぐにログアウトされるならゲームを遊ぶ他の人にそんな支障はないんだろうけど、なんていうのかな、僕たちみんなの場所を汚されているような気持ちっていうか。同感だよ。不正なプログラムで高揚感を得るためにアミスフィアを使うなんて、やっぱ VR は今までも様々な可能性を示してきたけど、それは一つ間違えば大きな問題を引き起こす可能性もはらんでいる。この先 VR はどう進化をしていくんだろう。Merkt euch, Kinder, Drogen sind schlecht. Nehmt keine Drogen. Alles klar, Zeit für weitere Sekunden. Ich gehe in den Dungeon, da sollte ich so gut... okay, machen wir. Gut, sind wir wieder in unserem Zimmerchen. So, ich sollte jetzt auch eine neue Folge angefangen haben. Habe ich einfach einen Cut gesetzt, gerade beim Rausgehen. Das ist zumindest mein Plan jetzt gewesen. Im Kopf. Wir hatten ja hier auch alles gemacht gehabt, oder? Ich wollte einlagern eigentlich, hätte ich nur machen können. Stimmt, Kopf. Na egal. So. Den könnten wir kaufen. Warum wir nicht hier alles? Ich könnte auch Twitch kaufen. Heilkristall haben wir, Technikkristall haben wir, Gegengiftkristall haben wir auch. Trinker mal voll, die könnten wir noch kaufen, warum wir nicht? So. Wir wollten auch einfach mal Reinigungskristall, das ist übrigens nett. Wiederbelebungskristall, ja, das ist ganz gut. Wie viel Geld haben wir noch? 87.000. Ich möchte wieder viel Geld ausgeben, scheinbar. Oh, da kommt Silica. Habe ich Nachrichten von unserem Freund? Ne, wir haben schon 480 Mails bekommen. Jetzt haben wir einen Daumen geschlagen. Das ist schon verdammt viel. Muss man auch mal sagen. Oh, keine Blim-Blink-Nachricht. Oh, das Paar, Stufe Level 2. Ach, das müsste Level 2, weil du eine Maid bist hier. Bohnenkaffee. Nö. Okay, gute Perspektive, hallo. Nahrungsladen, Besorgungen. Was? Suche nach Gegenstandsdrops. Jaja, hier. Und zack. Bitteschön. So. Oh, guck mal, das ist schon bekannt mit hier. Interessant. Gut. Und da ist Philia, die will anscheinend was von uns. Rede mit Philia über den Rest der Quest. Wasch weiter, sieh dich allein auf dem Flüttumpfad um. Entspann dich allein im Aussichtscafé. Okay, und hier haben wir jede Menge zum Abgeben. Dann fangen wir mal loslegen, würde ich sagen. Dann mal Besorgungen hier, bitteschön. So, hier kann man auch noch abgeben. Gehen wir erstmal ab hier, würde ich sagen. Besorgungen hier, bitteschön. So. Ah, die machen schon mehr. Bitteschön. Ach, hallo Moon. Hier. Gehen wir die direkt ab. Bitteschön, danke. So, war hier noch einer. Der Eldritch. Wenn es ausgesprochen wird, ich weiß nicht. Ah, vielleicht auch noch genug. Sehr schön. Zack, so. Ah, Felia. So, aus der Tafel gehen wir eben schnell. Hier gibt es bestimmt auch wieder neue Monster. Dann machen wir eben. Ja, komm hier. Wieder ganz viele Quests zum Annehmen. Sehr schön. Ah. Ich bringe halt immer ein Geld ein. Die fahren wir 110 nur, das geht ja noch. Ich will mir die Quest mal runterspringen. Ah, guck mal, im Endeffekt haben wir 125. Ich hoffe, so eine Quest konnte man nicht abschließen. Na, magst du uns jetzt sehr? Wie sehr magst du uns? Freundschaftlich, aber. Er sieht einen Freund in uns, so, Philia. Ja, wir haben noch Zeit, kommen wir mit dir.
よ、フィリア。何しているんだ？あ、キリト。ちょうどいいタイミングかも。なんだよ、ちょうどいいって。これからリーファと剣道の特訓をするんだけど、一緒にどうかな？ああ、前に言っていたやつだよな。もちろん俺も付き合うよ。今日はね、複数のモンスターを相手にして立ち回りと攻撃のさばき方を練習するの。へえ、なるほどな。あ、リーファも来たみたい。お待たせしました。あれ、キリト君、もしかして特訓に付き合ってくれるの？まあ、ちょうど今その話を聞いてさ、付き合わせてもらうよ。本日の特別講師ってことで。なんか責任重大っぽいな。それじゃあフィールドに行きましょうか。うん。てー、おっと危ない。隙あり。よし、次。はあ、すごく綺麗な剣筋だね。こうして見ているとよくわかるよな。もう何回かとっくに付き合っているんだけど、その度に感心しっぱなしだよ。そういえば、家で晩ご飯食べている時もよくすぐは…あんり…私の特訓に付き合ってもらってはかどってるってさ。それってお世辞でも何でもなく、本当にリーファはフィリアの応援を受けて頑張ってるんだと思うぜ。そっか、そうだと嬉しいな。あ、そろそろ次のモンスターをトレインしてこなきゃ。俺も手伝うよ。大丈夫だから待ってて。今の話を聞いて応援するのを頑張りたくなっちゃったし。了解、それじゃあ頼んだよ。オッケー、かしこまり。フィリアのやつ、ずいぶん張り切ってリーファを応援してくれているな。はぁ、これでサンセット終了っと。お疲れ様、リーファ。あれ、フィリアさんは？フィリアなら次のモンスターを引き連れに行ったよ。なんかここまで協力してもらって申し訳ないな。でもそのおかげで剣道の腕も少しずつ成長しているって感じるよ。前に見た時よりも確実に良くなっているぜ。ありがとう。フィリアも喜んで応援してくれているようだし、いい関係じゃないか。だからフィリアさんの応援にしっかり応えたいんだ。あ、フィリアさんが戻ってきたみたい。本当だ。じゃあ特訓再開だな。よし、頑張ろうっと。助けてー。お、今、助けてって聞こえなかった？どうした、フィリア。特訓のためにボアを何匹かトレインしようとしたんだけど、どんどんボアがリンクしちゃって40匹くらい連れてきちゃった。40匹？それはそれで逆にすごいけど、褒めてる場合じゃないな。よし、ひとまず逃げるぞ。あ、わかった。ごめん。開けた地形のせいで全然ボアを巻くことが。町まで連れて行くわけにもいかないし、ねえ、どうしよう。二人とも、あの崖を駆け上がるぞ。崖？あの崖に登れば、
ボアを追いかけてこれない。なるほど、その手で行こう。けど結構あの崖高くない？スピードを乗せて思い切りジャンプするんだ。あとは気合で登り切る。むちゃくちゃ。でもそれしかなさそう。行くぞ。ジャンプ。どう？みんなどうにか登り切れたな。剣道の特訓のはずがクライミングの特訓になっちゃったね。ですけどみんな無事に逃げ切れましたね。うーわ、崖の下登ってこられないボアですごいことになってるぞ。俺もこれだけ密集したボアは見たことがないな。我ながらすごい数だと思うよ。しばらくすればヘイトが切れて帰っていくはずだ。どれどれ。うわ、うじゃうじゃいる。おいリーファ、そんなに身を乗り出したら危ないぞ。はーい。で、うわ、危ない。Ich würde so gerne jetzt. Was? Ich hab die falsche Taste gedrückt. Die hätte ich drücken müssen. Fuck, ich muss mich jetzt mit rausholen aus dem Internet. Ich werde gern zurückspulen können. Verdammt. リーファーボアに追いかけ回されたり崖から落ちたりとは忙しい日だな。思い出にはなったかな。Das war auf der einen Taste einfach komplettes komplettes Szenen überspringt. どこかで取り返せ。Nervig. Mann. ありがとうございますフィリアさん。けどいいんですか？こんなに協力してもらって。クエストを手伝ったお礼だとしたら十分すぎだ。Oh, ups. Ah! Ich bin mit dem Dingsbums raus. Schön, dass du da einfach mit dem Sound auflaut und so. Haben einfach das Ding weiter aufgenommen. Jetzt habe ich die Maus wieder da. Weg. Ich bin really sorry für die technischen Probleme. Ich bin really sorry für die technischen Probleme. Ich bin really sorry für die technischen Probleme.Gab es doch eine Möglichkeit, den Ding auszublenden? Scheiße. Ich dachte die ganze Zeit, es geht nicht, aber das war bei Phantom Bullet, wo es nicht ging, ne? Fuck. それこそが私には励ましだったんだよ。だから恩返しってわけじゃないけど、みんなの力になれればなって思っているの。まあ、押し付けがましく感じたら言ってね。そんなこと思いません。私フィリアさんに応援してもらえて嬉しいです。本当？これからも一緒に特訓しても平気？はい、ぜひお願いします。なるほどな。フィリアがリーファを応援するのにはそうした理由があったんだな。この二人の関係はどんなことがあってもきっといい結果につながるだろうな。Gut, haben wir das auch geklärt. Nice. Mann, das tut mir jetzt echt leid, dass das nicht geklappt hat. Fuck. Und die eine Taste einfach komplett zum Skippen ist. Warum gibt's diese Taste? Ah! Warum ist es dieselbe auf der anderen Seite wie das Ausblenden? Es nervt mich gerade. Gut, ich wollte einlagern gehen und wir gehen nicht zum Ausdruck. Dann machen wir nächsten Folge oder so. Hallo Yuki. Ich muss auch mit den ganzen Leuten noch Dates machen. So viel zu tun. Ich weiß einfach nicht mehr wohin. Mit, was ich alles noch machen soll. Und wie, es bringt mir eigentlich eine Errungenschaft im Game. Bringt es mir ja gar nichts eigentlich, ne? Leider.
Eine neue Nachricht, dann schauen wir mal. Freunde, Liefer. Meine Fans, dass ihr mich unterstützt, hilft mir wirklich sehr. Ich werde hart arbeiten und euch nicht täuschen. Hahaha, Philia, das geht auf mich. Na gut, die Keilerjagd lief nicht so toll, zugegeben. Hehehe, ich darf Liefer nicht im Stich lassen. Finde ich schön mit den ganzen Emojis da. Mit dem ganzen Emoji, ein paar Emojis. 18 weitere E-Mails, what the fuck? Du hast mich gerettet, ja bitte. Oh, wir haben neue Anfragen bekommen, cool. Du hast mich gerettet. Freundschaftshilfe, ja. Ich bin gerne mit dir befreundet, jawohl. Danke für deine Hilfe, jawohl. Gehen wir die Freundschaftsanfrage an. So, haben wir noch ein paar Freunde gemacht, das ist doch schön. So, Margot. Angenommen, ja. Heika angenommen. Haben jetzt echt viele Freunde gemacht. Cool. Angenommen, Spieler. Wow, er ist einfach nur Spieler. Hallo, ich bin Mensch. Und wer bist du? Oh, nochmal ein Schmied, nice. Jetzt haben wir voll viele Schmiede hier. Also nur wieder mit der Lupe, ey, was? Sehr nervig. Romeo, ich habe eine Julia für dich. Und einfach nur das hier. So, bitteschön. So, da ist auch noch einer. Ach, die Sora. Sora, meine Liebste. Du bist irgendwie am Hängen gebliebensten geblieben, irgendwie. Ja, danke schön für dein Vertrauen in mich. Ja, wir haben auch bald schon die Stufe 5 mit dir erreicht, aber wir noch nicht wirklich mit dir gequatscht haben. Nice. So, ich wette, hier gibt es auch wieder neue Sachen. Oh, diesmal nicht. Okay. Schade. So, wir gehen in unser Lager. Denn ich würde gerne Sachen, die ich nicht brauche, ablegen. Zack, zack, zack. Ich bin ein wenig verwirrt geworden. Fuck, wie viel Zeug. Achso, okay. Habe ich das nur ein bisschen vertauscht gerade, gut. Dann passt das ja. Hier drücken wir noch alles rein. Alles rein hier. Jetzt will ich wieder ein bisschen Platz haben hier. Alles rein. Das Lager hat genug Platz. Sag ich ja. Oh, noch ein Goldstück. Oh, wir haben schon 4 Stück jetzt. Das Ganze. Ui. Uiuiui. So, hier haben wir noch Dinger gefunden, glaube ich, ne? Ich tue mal weg hier, so, zack. Ach, von dem haben wir noch so wenig. Da habe ich keine mehr. Na gut, egal. Gegengift ist auch wegen Gift hier. Dann haben wir mein Ding ganz als Gift gehabt, gut. So, ich weiß nicht genau wie viel. Na, gehen wir erstmal wieder hier. Weltkarte. Das nächste Gebiet. Sollte aber bald fertig sein mit dem Gebiet hier. Wenn man schon alles erkundet hier, sehe ich gerade. Hey. Wird ja bald der Boss kommen. Vielleicht sogar in der nächsten Folge schon. Ja, bin ich schon mal gespannt. Okay, wir haben schon wieder eine Nachricht bekommen. Ist das Spinneneier hier, by the way? Ich weiß nicht. Kriegen wir jetzt Riesenspinnen entgegen? Was denn, ne? Ja, Kirito, ich wollte eigentlich nichts von dir. Das wollte ich auch nicht, ich wollte eigentlich nur angreifen. Das wollte ich, gut, ob ich die kaputt schlagen kann, kann ich aber nicht. Jetzt habe ich meinen scheiß Trank verwastet schon wieder. Dammit. So. Schauen wir mal, was gibt's denn hier für Gegner. Überleuchtet's hier. Mich auch. Ich wollte gerade sagen, wen willst du denn angreifen, so Kollege? Da oder da? Da geht's nicht weiter. Dann gucken wir erstmal hier rein. Gucken wir erstmal hier rein. Die Viecher schon wieder. Sehr schön. Ah, guck mal. Haben wir noch eine Quest abgeschlossen.
Also, Kirito walzt wie ein Berserker durch. So. Der Weg ist nicht so schwer wie die anderen. Stimmt, die sind 5 Level oder 8 Level unter denen, deswegen sind die auch relativ easy. Kann man leider nicht hin. Ach, guck mal, kommt uns die Spielergruppe entgegen. Na, wollt ihr einen Fight? Den können wir nichts machen, leider. Schade. Aber hier soll irgendwas liegen. Folge Stimmeiken gerade die ganze Zeit. Reptilienzahn, wow. Das scheint normales Wasser zu sein. Die Spinneneier können wir auch nicht kaputt machen. Schade. Naja, hä? Auch die Dinger sind auch einfach nur Deko. Lol. Lol, voll fake hier alles. Guckt euch das an, das ist einfach nur fake. Guck mal, ich bin in der Wand dran. Haha. Kann ich das Wandspiel spielen? Ich hab vor, es gibt jetzt einen Versteckmodus hier in dem Spiel. Ist einfach zur Säule. Na, ich will den angreifen. So. Ah, guck mal, wieder eine Quest abgeschlossen. Sehr schön. So. Ach, hallo, ihr Echsen. So. Sehr schön. Hallo! Ach, schon wieder so ein Blutmutter. Können halten aber irgendwie nichts aus, die Typen hier. Schade. So. Und weiter hier rein. Zack. Sehr schön. So. Ein Krieger der Dämonen. Stirb! Noch einer. Zack. Und kaputt mit dir. So. Irgendwie sieht das alles hier immer gleich aus, habe ich das Gefühl. Wenn will ich immer hier den Dingern ausweichen, aber brauche ich ja gar nicht, weil ich kann einfach durchlaufen. Was total dämlich ist, aber egal. Scharmützler. Na ja. Zack. Sehr schön im Schwung drin. Kann immer schön im Flow sein. All die, das mit den Dingern, die runterhängen. Mit den Wurzeln, das sieht sehr, sehr schön aus, finde ich. Aber gut, ich würde sagen, dann machen wir hier an der Stelle mal einen Cut. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut rein. Ciao, ciao.